Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green World Gaming Let's Play Together Minecraft. Part 16, wenn ich mich nicht täusche. Wieder mit dem DevShake 6 alias Bobby, so wie meistens. Und mit mir Green World Hallo. 5. Ja, hallo. Wir sind offscreen noch ein bisschen in der Mine gewesen. Wir haben das Zeug aufgeteilt, hier hat also nur die Hälfte. Also wir haben etwa 2 Stacks Eisen und dann etwa 4 Stacks Kohle. Und dann etwa 12 Gold und ja, noch ein bisschen Redstone und noch ein bisschen Lapis Lazuli und so. Und da, ja, haben wir können sparen, aber jetzt, gerade, dass ihr noch seht, ein bisschen tun wir gerade noch ein bisschen Kohle in dürfen, dass wir alles können schmelzen. Oder wie? Ja. Links habe ich Gold. Kannst du dein Gold auch dort rein tun am besten? Ja, mein Gold unten dran gerade, aber ja. Ja, tun wir am besten alles das Gleiche rein. Ja, super. Ja, unter deinem Eisen habe ich auch noch Eisen. Ja, da kann man schon machen. Ja, egal. Ja, stimmt, Dann egal. muss man noch schmelzen? Ja, nicht gut. Vielleicht ein bisschen Cobblestone noch. Ja, wir haben halt schon verdammt viel Stone. So, und den Gravel brauchen wir ja auch nicht mehr, oder? Wir sind fertig geworden mit dem Weg. Ja, ich behalte mal, ich behalte mal 64 Stack. Und dann da, Moment Leute, ich bin gerade fertig. Was ist Wo kommt der Flint rein? Flint kommt, dann müssen wir bei der Wertsache hier. Ja. Wertsache? Dort rechts. Das ist ja kompliziert. Nein, doch. So, jetzt ist gut. Was haben wir wollen? Genau. Zeuge ernten, endlich. Kommst du auch? Ja. Dann mach ich rechts, also ich fahr rechts an und du links. Oh ja. Haben wir da schon gezeigt mit dem Weg? Nein, oder? Mit den Pressure Plates. Da haben wir auf jeden Fall überall Pressure Plates hingemacht. Moment, ich zeige noch schnell. Da kann man da immer hin und her laufen. Bei jedem Gang, überall, immer wieder. Und das ist super zum Abbauen. Und ja, da haben wir einfach noch offscreen gemacht, was ich glaube sammeln. Ja, gut. So, und jetzt ist einfach so ziemlich alles gut. Bei dir ist auch fast alles gut, oder? Das Getreide. Ja, das meiste. Ja, ausser da, wo ich schon früher haben können abbauen. Ja, voll. Ich könnte es noch ein bisschen grösser machen, wir haben noch Seeds. Es ist jetzt schon viel zu viel. Ich frage mich jetzt schon, was wir mit so viel Weizen machen. Also Weizen kannst du immer brauchen, aber es ist ein bisschen viel. Fuck. Und dann kannst du ja einfach für Brot brauchen, das ist schon geil, und dann für Tiere, aber nicht so viel. Uah. Das ist richtig schrecklich. Aber so geht's recht schnell mit dem Weg. Das ist noch geil. Ist noch da? Ja. Gut. Okay. Schon wieder extrem viel Seeds. Ja, da hätte ich gerade noch eine neue Pflanze machen. Typisch. Typisch Green Rates, oder? Was wollen wir eigentlich? Eben, nachher machen wir irgendwie Tierzucht, oder? Ja. Wenn wir da schauen, dass wir ein paar Tiere finden da. Abgesehen von Schäfli. Wieso abgesehen von Schäfli? Schäfli sind eben. Ja, da hat's ja viel da grad Ja, eben. um ja, den Hügel. Schäfli sind eben. Die geben kein Fleisch oder so. Aber wohl. Ja, stimmt. Also Kühe und Kühe sind am besten, finde ich. Aber lueg, Die geben noch Leder, da kannst du noch Rüstungen ja, das machen. stimmt, Leder ist geil, das stimmt. Aber Chicken finde ich fast noch geiler. Weil die geben Eier, also zu dem, also es ist viel einfacher, sie zu vermehren, oder? Weil es so gut schnell geht mit Eiern. Und sie geben Federn und Chicken, also Fleisch. Das ist cheat. Du musst ja vielleicht noch in den Wassergräben zwischen den Dingen gehen, gell? Durchlaufen, weil dort ein bisschen Zeug Wie? ist. Du musst ja vielleicht noch durch die Wassergräben schwimmen, zwischen den Dingen. So wie ich das auch machen will. Ja, da mache ich schon. Ja, gut. Weil dort ist immer ein bisschen Zeug, das hängen bleibt. Das soll easy. Du hast noch nicht überall angepflanzt, gell? Ja, ist schon Ja, ich bin dran. Ja. Gut. Eben, aber Schöfli wäre schon geil, weil die haben wir mit der Zeit verdammt viel Wolle. Ja, Wolle kannst du eigentlich nicht mehr so brauchen. Das braucht als Baumaterial und das sieht super geil aus im Fall. Je nachdem, wenn du sie färbst. 18 Brot. Blau. Aber so, Nicht blau am besten. was kann man es auch machen? Mit der Tintenset. Ja, sind wir fertig da. Ja. Ich laufe jetzt mal ein bisschen rüber oder um. Ah, die ganzen Zuckerrohr sind alle ausgewachsen. Das ist mir gerade jetzt. Und Lassi, wir müssen unbedingt mal dort auf diese Seite, dort ist so geil, so geil. Ah, jetzt hab ich schon gesagt, ich hab kein Licht, das ist ein bisschen. Aber jetzt hat's noch mehr Kürbis und so, aber da habe ich eigentlich im Let's Play wollen machen, weil es darf ich genau diese Richtung. Und ich weiss, dass es da nicht gibt. Wie lange geht der Part noch? Jetzt haben wir die Hälfte. Das ist alles. Ja, also was machen wir jetzt? Die Tierfarm, oder? Das Tier, also ich gehe jetzt nicht hin, wo die Schöfli sind. Da, Schöfli. Da ist schon recht viele Schöfli, aber die haben alle immer noch keine Wolle. Und die Spinnen haben auch im Wasser. Oh, es sind immer noch recht viele Schöfli, aber irgendwie haben die alle keine Wolle. Ah gut, das folgt mir. Komm, komm, Schöfli. Da ist immer noch näher bleiben. Ja, soll ich mal ein paar Zäune machen? Ja, wo? Wo machen wir es überhaupt? Das ist die Frage. Ja, einfach craften fangen. Aha, so, ja. Machen wir es mit Zäunen? Ja, ist schon gut. Wir haben eh genug Holz. Die machen wir aus Sticks. Oder wie machen wir die? Ja. Aber die brauchen so hure viel Holz. Aber wir haben ja genug. Clay, Clay, Clay. Ja. Also ich nehme jetzt mal ein Schöfli mit. Wow. Einfach eins. Ja. Bringt's aber auch. Mal einem so einem blöden Schöfli. Wo muss ich durch? Also. Um Stress die. Schöfli, Doppel W und der kann sprinten. Gell? Um. Da geht Leute weg zu. Doppel W. Doppel W. Schöfli, einfach. Doppel W. Doppel W. Stress die. Wow, wie geht mit der Tastatur und etwas sicher? Ja, geil. Ja, ich muss schon schauen, wie man Zäune macht. So, ich bin jetzt fast da mit dem Schäfchen. Also, bei der Weitfarm bin ich jetzt gerade wo, aber jetzt ist die Frage, wo man das macht. Was soll ich denn bei der Schäfchen jetzt hin tun? Oh. Wir haben da gar keinen Platz irgendwie. Wir haben da niemanden Platz irgendwie. Ja, Schäfli ist gut. Nein, jetzt ist Schäfli über die Zeit gelaufen. Nein! Nein! Komm weg da, Schäfli. Das ist ja voll verarscht. Wir brauchen einen flachen Platz. Jetzt haben wir nicht. Aber der Schäfli fängt mir wirklich überall hin. Und da der Wasserfall schauen. Was macht, wenn ich den Wasserfall schaue? Da mich schön. Es kommt, Es glaub kommt mit. Ich, nicht ganz so. Um. Um, Bus, Bus, Bus. Um. Ja, wo wollen wir unseren Zaun bauen? Sieht doch nicht. Ja, da brauchen wir eigentlich Brauchst du noch eine in Schaufel? der Fläche im Inventar habe ich nicht. Und die Fläche da haben wir das auch mega künstlich müssen machen, wenn du schaust. Nebendran geht es so mega ab und nachher ist es einfach flach. Das sieht geil aus. Das sieht schon richtig geil aus. Das müsste noch ein bisschen länger sein, über die Fläche. Machen das in denen machen, weißt du, was ich meine? Dort, wo wir gespawnt sind, ganz am Anfang, gibt es so einen Hügel. Ist gut. Und dann machen wir den Hügel einfach flach. Aber gehen wir schlafen. Hey. Kommst du schlafen jetzt schnell? Ja, komm, komm. Wie lange haben wir noch Zeit? 3 Minuten. Ja, danke. Nur, dass wir können schauen, wie wir es genau machen. Ja, jetzt haben wir immer so ein blödes Schäfchen, immer so meh, und immer so blöd. Ja, so Geräusche von sich gibt. Halt. Bist du gleich im Bett? Nein. Ja, es langt. Aber das Weiterfahren ist verdammt geil. Oh ja. Dass ich weit fahre. Okay, wohin willst Weißt du, dort, wo wir... Schäfer, geil! Haha! Ja, der verreckt es sicher noch. Wenn wir Pech haben. Nein. Der kommt ja bis da oben, das ist ja geil. Eben dort, wo wir am Anfang gespawnt sind, aber ich brauche jetzt das erste Schaufel. Wir haben ja Eisen, wir könnten uns Eisenschaufel machen. Wir haben jetzt genug Eisen. Ich habe zwischen ein paar Steine gemacht, aber ja. Komm hoch, Schöfli, Schöfli, komm. Los. Komm hoch. Ich mach... Das ist auf der Winkst. Ich mach schnell. Nein, also gehen wir jetzt nicht hin, ich zeig dir das. Ist gut. Ja, nimm da noch ein paar Nein, Schaufeln. mach. Das soll da hochkommen, der Ja, das Schöfli. weit, also, jetzt geht's weg. Komm schwimmen! Dort hin. Wow. Fieser Leg. Aber beim Wachsen dem blöden Schäfchen Fies. haben sie wieder holen, da kommt immer viel zu lang. Und was so unrealistisch aussieht, die Beine sind mega bewohnt. Also behaart. Je nachdem. Aber der Oberkörper ist einfach so kahl. Aber weißt du, was ich meine? Da meine ich. Ja. Wenn wir da einfach alles wieder flach machen. Also nicht alles, aber mal ein Teil. Glas. Nein, flach, was, Glas. Auf die Ah, flach. Da, flach. Das machen. Da ist aber ziemlich Ja, steil. wir müssen ja nicht... Weißt du, es kann ja noch ein Ding oben dran haben, ein Deckel, es muss ja nicht das Weg sein oben dran. Checkst du? Es kann ja nur etwa 3 Blöcke sein oder so, oder? Und dann ist es auf der einen Seite hinten so zu. Machen wir mal 3 Blöcke. Ist gar nicht so lang vorbei. Ja, so in einer halben Minute. Ja, also... Machen wir da am besten ein bisschen offscreen. Ja, machen wir da ein bisschen offscreen weiter. Beim Buddeln. Aber ich glaube schon, dass da jetzt Part 16 ist. Stimmt schon. Wahrscheinlich. Ja. Also, Ja, so. ich glaub's. Also, ist gut. Ja, dann würde ich Ja. mal sagen, ja. Ciao zusammen. Ciao zusammen. Ja, habt Spaß beim Zocken und so weiter. Bis zum nächsten Mal und... Wir müssen uns noch ein Tschüsswort integrieren, das heisst Tschüss. Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Es ist abgelaufen. Peace.